Wenn man mit dem Fahrzeug fährt, ist man nicht nur Autofahrer, man ist Kraftfahrer. Rein Sechszylinder, 2,4 Liter, 80 PS, wurde im Fahrzeugentwicklungsbetrieb Karl-Marx-Stadt, heute Chemnitz, entwickelt. Meine Autogeschichte fing schon in frühen Kindheitstagen an. Ich wurde fast im Auto geboren. Meine Mutter fing an, für mich Matchbox-Autos zu sammeln, was ich dann später fortführte. Diese habe ich heute noch alle in meinem Bestand. Ich selber war immer verrückt danach, alles was rollendes Material war, zu fahren. Später wurde das dann natürlich forciert mit Fahrzeugen. Als Lehrling habe ich von meinem Vater einen Trabant abgekauft und bin damit durch die Gegend gefahren, und wie ich meinen Führerschein einen Tag hatte, habe ich meine Großeltern in Urlaub gefahren. Das wurde dann verrückter. Nach 3 Jahren kaufte ich mir meinen ersten VW Golf, einer von den 10.000 Stück, die 1978 in die DDR eingeführt wurden. Und das ging dann so weiter, Golf, Mazda bis hin zum Volvo. Wie meine Liebe zu Oldtimern kam, habe ich gesagt, ich möchte ein Auto haben, was nicht so oft auf der Straße zu sehen ist, und bin dann auf diesen Horch Sachsenring P240 bei einem Oldtimer-Treffen gestoßen und habe gesagt, Mensch, das ist ein wirklich schönes Auto, formschön, zeigt die 50er Jahre, zeigt die Fähigkeiten der Horch-Konstrukteure. Ich habe das Auto eigentlich so ein bisschen aus meiner frühen Kindheit gekannt, weil das wirklich so in den 80er Jahren reine Gebrauchtfahrzeuge wurden gerne genommen von Häuslebauern, weil das Fahrzeug 6-Zylinder, 2,4 Liter Motor, 80 PS, relativ zugstark gewesen ist, und deswegen war das Auto beliebt. Wurde natürlich dann dadurch auch als Gebrauchsfahrzeug genutzt und wurde im Prinzip, wie man sagt, runtergeschlachtet und verschwand dann. Ich habe dann irgendwann Ende der 80er Jahre die Fahrzeuge überhaupt nicht mehr gesehen. Ich war sogar mal an einem ganz seltenen Horch Sachsenring Cabriolet. Das war ein Parade-Cabriolet. Von den Autos wurden 4, man munkelt auch 5 Fahrzeuge gebaut. Es gab von diesem Typ auch 7 Kombis. Die wurden für die DEFA gebaut. Da wurde unter anderem die Friedensfahrt motoriert. Von den Kombis existieren heute noch 2 Fahrzeuge, und von den Cabriolets gibt es noch alle 4. Ich war 2007 an so einem Fahrzeug dran, wollte es kaufen, habe es dann nicht bekommen. Hatte mir eine Limousine, die noch einfach zu restaurieren war, angeschaut. Habe ich dann auch nicht bekommen. Also suchte ich in Tageszeitungen im Gebiet um Zwickau, wo das Fahrzeug gebaut wurde, entstand, und setzte so ähnlich im Wortlaut eine Annonce in 2 Zeitungen auf: Suche, kaufe alles von über Horch Sachsenring P240, Ersatzteile, ganze Fahrzeuge, Printmedien, Zeitzeugen. Die Anzeige erschien, aber es kam kein Anruf, ich bekam keine Zuschrift. Nach 3 bis 4 Wochen klingelte Samstag früh bei mir das Telefon und ich bekam so ein Auto angeboten. Ich natürlich Feuer und Flamme, habe gesagt, in welchem Zustand das Fahrzeug ist, ob es restauriert werden muss, und da sagte mir der Herr, nö, nö, das Auto fährt. Er steht in der Garage, er hat HU, AU. Sie könnten kommen und könnten mit dem Auto Probefahrt machen. Und ich Feuer und Flamme und wollte gleich losfahren. Nö, nö, sagte er, das geht nicht. Sie müssen warten, ich habe das Auto schon jemand angeboten und der darf das Auto als erstes sich anschauen. Da sage ich, na, Mensch, das ist doch nicht mehr wie früher. Wer heute zuerst kommt, mal zuerst. Nö, nö, das mache ich nicht. Gut. Musste ich warten. Eine Woche später, ich wollte schon anrufen, wollte wirklich ein bisschen drängeln, wollte sogar noch was zuzahlen. Auf einmal kam der Anruf von dem Herrn alleine und sagt, Herr Grevel, Sie sind an der Reihe. Ich ließ dort wirklich keine Luft dran. Ich stieg sofort in meinen Pkw ein, nahm einen Fahrer mit, packte Geld ein und fuhr in das Erzgebirge, und wir kamen dort an. Ich war wirklich so aufgeregt. Er macht die Garage auf und da stand mein Traum, mein Horch Sachsenring P240 im fast dem heutigen Zustand. Und dann kam die Frage, habe ich Ihnen was verschwiegen? Habe ich zu viel versprochen? Sind Sie enttäuscht? Ich konnte ja meiner Freude nicht so viel Luft rauslassen, dass er dann mitkriegte, dass ich total überrascht war von dem Zustand des Fahrzeuges. Wir sind eingestiegen, er hat zweimal gedreht und dann sprang das Auto an und lief und säuselte vor sich hin. Und dann haben wir eine größere Probefahrt gemacht. Es war einfach nur ein Traum. Ich hatte Flugzeuge im Bauch, bei mir hat es gekribbelt. Ich habe gedacht, hoffentlich jetzt nur noch Vertrag unterschreiben, Kaufpreis bezahlen und dann Richtung Erfurt nach Hause in die eigene Garage.
Was mich an dem Auto fasziniert, ist diese vielen kleinen Details, die die Horch-Konstrukteure dort eingebracht haben, sprich vom Aschenbecher angefangen, von einem beleuchteten, abblendbaren Spiegel innen drin, natürlich mechanisch, alles in Chrom, die Innenraumbeleuchtung, da wurden extra Gläser angefertigt, das wird wahrscheinlich Glasperlen gestrahlt, dass es wie heute satiniertes Glas aussieht, das Lenkrad mit dem Stadtwappen von Zwickau, Zigarettenanzünder versteckt, wie man sagt, in den Klaviertasten, dass eben das nicht auffällt. Es gibt eine Zündschlossbeleuchtung. Der Türgriff, der wurde nicht einfach mit einer Schraube befestigt, sondern das ist mit einer Überwurfmutter gemacht worden. Also sehr, sehr hochwertig, so wie die Ahnen das auch hatten. Das wurde in dem Auto fortgeführt. Wenn man die kleinen Dreiecksscheiben sieht an dem Fahrzeug mit einer kleinen Spindel, werden die aufgedreht. Es gab eine große durchgängige Bank vorne und die Rückenlehne konnte als Liegefläche gemacht werden. Die Heizung für die hinteren Passagiere wurde in der B-Säule eingebaut im unteren Bereich. Die Warmluft wird durch die Schweller geleitet, was bei dem Auto auch noch vorhanden ist, weil er nicht restauriert ist. Das Fahrzeug ist fast noch ungeschweißt, ist nummerngleich. Alle Typenschilder sind noch da. Ich habe viele Teile schon mal abgemacht. Die stimmen alle mit der Karosserienummer. Alle Teile sind noch an dem Auto, also das wurde nicht groß ergänzt. Das ist wahrscheinlich an dem Fahrzeug die große Seltenheit, weil viele Fahrzeuge, die heute restauriert worden sind, aus Einzelteilen zusammengebaut worden, zusammengebaut worden. Viele Sachen passen nicht, weil das Fahrzeug in Hand gearbeitet wurde, wofür 2500 Stunden verwendet werden mussten und dort jedes Karosserieteil an das Auto angepasst wurde. 75 Kleinzulieferer mussten aktiviert werden. Für die Lüftung wurde vom damaligen Kaffeefilterhersteller extra kleine Siebe hergestellt, dass kein Ungeziefer in die Belüftung reinkam. Mein Fahrzeug ist der erste Typ. Da ist die Beleistung noch angepasst an diesen Zeitgeist Anfang der 50er Jahre. Die Glasblinker wurden nicht einfach aus dem Regal genommen. Nein, für den Horch Sachsenring mussten eben die Blinker aus Glas gegossen werden. Nummernschildbeleuchtung, Radkappen mit dem Horch-Logo, vorne auf der Motorhaube das Horch-Logo, auf dem Heckdeckel das Horch-Logo, allerdings mit dem Zusatz VEB. Es hat die klassische Weltkugel mit den Flügeln. Die alten Horch haben noch auf dem Kühler die Weltkugel drauf mit den Flügeln. Würde bei dem Auto nicht passen, weil die Flügel dann in den Himmel zeigen würden. Das wurde hier dem Fahrzeug der abfallenden Motorhaube angepasst. Die Bezeichnung Horch Sachsenring P240 wurde nur bis 1958 geführt. Am 1. Mai wurden die zwei Werke Audi und Horch zusammengeführt zu dem VEB Sachsenring. Wenn ich dann von einem modernen Fahrzeug in meinen Horch Sachsenring P240 einsteige, dann merkt man, man wird fast 60 Jahre zurückversetzt. Das Fahrzeug ist eigentlich, wenn es fährt, leicht zu fahren. Obacht ist geboten bei Nässe durch die schwache Hinterachse. Die Schaltung ist eigentlich eine Gewohnheitsfrage, die man aber schnell als Außenstehender auch im Griff hat. Sonst ist alles gut platziert. Platzverhältnisse sind gut in dem Auto. Es ist ein schönes Fahren. Das Motorgeräusch ist schön. Das Fahrzeug hat durch seine 2,4 Liter und 80 PS unwahrscheinlich viel Kraft. Man kann es untertourig fahren und er zieht im dritten Gang aus fast 20 km/h, zieht er kraftvoll durch, bis ich dann in den vierten schalten muss. Das ist nur ein Vierganggetriebe. Bremsen sind, wenn sie kalt sind, okay. Wenn sie dann warm sind, gerade bei solchen Ausfahrten im Erzgebirge, durch Berge, muss man schon aufpassen, Sicherheitsabstand zu halten. Heute schwierig, weil viele sich in die alten Autos gar nicht mehr reinversetzen können. Die wechseln dann in die Sicherheitsabstände rein. So kurz steht dann mal einem der Schweiß auf der Stirn. Ich stelle mich darauf ein, halte Abstand und glücklicherweise, toi toi toi, ist bis heute noch nichts passiert.